Stadt, die soeben den 2000. Geburtstag ihrer Stadtgründerin begehen konnte. Zugegebenermaßen, man hat es in Köln nicht groß gefeiert. Es war Agrippina die Jüngere, die am 5., vielleicht auch am 6. November des Jahres 15 nach Christus geboren wurde in der kleinen Ubie-Siedlung am Rhein, aus der dann später die Colonia Claudia Ara Agrippinensium wurde. Ist ein bisschen lang, nicht? Und darum machten die Römer schon gleich ganz kurze Zeit später daraus CCAA. Hat nichts mit C und A zu tun. Und aus der Colonia Claudia Ara Agrippinensium wurde Köln. Kurz und knapp. Agrippina, warst du wirklich so eine Fräse, wie man sagt? Agrippina, uns in Köln, dat so viel wie nix us mät. Alles im Lob, du machst dat jo. Agrippina, ganz dat Dinger Art. Dann mit jet Mond, dat Loch da im Blut, hast du dat dort zur Kolonie gemacht. Agrippina, wie gesagt, wurde am 5. November des Jahres 15 hier geboren. Ja, sie war keine so unbedingt brave Frau. Man schiebt ihr so einige Morde unter, also so eine ganz brave war sie nicht. So ganz schrecklich stolz müssen wir nicht auf sie sein. Aber wie gesagt, sie hat ungeheuer viel getan. Sie hat den Kölnern Stadtrechte verschafft. Die Bewohner wurden also zu Bewohnern römischen Reiches mit allen Rechten. Sie war unter anderem die Mutter des Nero, der ja nicht nur Rom angesteckt hat, sondern auch seine Mutter dann umgebracht hat. Und sie war die Enkelin vom Kaiser Augustus. Kaiser Augustus, das war der daran schuld ist, dass Jesus in Bethlehem in einem Stall geboren worden ist. Und vielleicht erinnert sich der eine oder andere noch an die Geschichte in der Bibel bei Lukas 2. Und das muss ich lesen, sehen Sie mal, das tun selbst Geistliche. In jenen Tagen erließ Kaiser Augustus den Befehl, alle Bewohner des Reiches in Steuerlisten einzutragen. So zog auch Josef von der Stadt Nazareth hinauf nach Judäa in die Stadt Davids, die Bethlehem heißt. Er wollte sich eintragen lassen mit Maria, seiner Verlobten, die ein Kind erwartete. Das war der originale Bibeltext. So, und jetzt habe ich einen eleganten Schwung gefunden vom Kaiser Augustus zu Weihnachten. Wir werden nämlich ein kleines bisschen weihnachtlich werden, aber wir springen natürlich zurück in die Jetztzeit und da wird gleich mein nächster Gast kommen, Armin Foxius. Freuen Sie sich auf ihn, ich tue es auch. Und da kommt er. Hallo, lieber Herr Foxius. Schön, dass Sie da sind. Wunderbar, großartig. Ich habe den Leuten schon versprochen, dass sie sich auf Sie freuen können. Und ich bin ganz sicher, ich darf mich auch mitfreuen. Darf ich Sie bitten, Platz zu nehmen? Danke. Ich freue mich auch. Ja, wir freuen uns alle. Kölsche Sprach. Sprach, die muss man sprechen können. Sprach, die muss man keuen können. Sprach, die muss man speuen können. Sprach, die muss man schwaden können. Sprach, die muss man lachen können. Sprach, die muss man leben können. Sprach, die muss man kriechen können. Sprach, die muss man schlafen können.
Sprach ist dat, wat mir so sinn. Sprach ist dat, wat mir he sinn. Sprach ist dat, wat Kölsche sinn. Sprach ist dat, wat Minsche sinn. Wat steht bei uns in voller Blöd? Kölsche Sprach und Kölsch Gemüt. Die Misch im Dom. Ich bin ein Dreckgemisch, direkter Mann vom Büsch. Ich bin ein Kölscher Grad, ich mach sie all parat. Jetzt wohn ich in der Stadt, ich han der Büsch so satt. Ich han et jedes warm, kei Rummele im Gedärm. Im Winter treckel ich, ja, ganz allein, nur ich, im Dom links in die Kripp, bin Teil von dort der Sipp. Ich mach da jetzt Bohai, die Bands machen Geschrei, vom Meckes krieg ich Brot, ich liege hier kein Nut. Wann ich uns an dem Tag mi Federjau nicht mach, flieg ich zum Finster hin, wo neue Schiefjahr sind. All Färbe sind da drin, der Dom jit Jottes Sinn, ich flehe, fing mich fing, bad in dem Himmelssching. Und wann der Schweizer güt, flieg ich hinger und hüt, ich schlafet nachts beim Kind und wärm dem dat vom Wind. Im Februar bin ich fort. A tschüss, du Leben Jott. Und dat ist jetzt halt klar, bin nächster wieder da. Som Quetschebaum, Zirli, Zirli, Zirla. Und wat se de dir gelüftet kaum, se hätt mich angelacht. Im FC jedes Jahr im Augenblick richtig schön peu à peu in de Hü. Einfach wer weiß, was noch kommen kann. Wunschzettel von einem Kölsche Strop. Lev Barbara, leven Hilliard Sinterklaas, lev Christkindche. Seht ihr da nicht, was ich mitmach, dat mich jeder nur noch auslach? Merkt ihr da nicht, wie ich liege? Kinder, nee, was sind das Ziege? Schwenk ich nur mir rot wie's Fähnchen, lach sich alles nur kaputt. Ja, mir komme 2, 3 Tränchen, der das lebst dat Fähnchen fort. Nur weil ich noch zum FC jung. FC Köln, ihr kennt den noch. Und grad jetzt zu dem Verein stand. Christkind, Niklas, helft mir doch, schenkt uns noch so 10, 12 Pünkscher, Törscher wären Hoffnungswünscher, bringt uns an die Spitze ran. Ich fang auch mit dem Bravsinn an. Jeder ist ein Fan von dit, of von dat. Mir Kölsche hanne so gern, uns Sprach und auch uns Stadt. Denn Kölsche Eigenart ist uns doch so vertraut. He weht 2000 Jahr ob Kölsch Kultur gebaut. Ich habe für Gott ein Buch geschrieben, ich heiße Kevin,
Na und? Da ist eine Kölsche Strop, der schildert, wie die Welt so sieht. Kevin und der FC. Ohne FC läuft bei mir ja nix. Der Opa und meine Mutter sind so ja FC bekloppt. Mein Vater sagt immer, ihr müsst um Driss FC. Das war dann auch nicht rund, warum meine Mutter der rausgeschmissen hat. Man kann doch nicht für so einen Saboteur noch die Botterame schmieren und mit dem in die Kässchen, sagt meine Mutter. Und der Opa drauf, genau, Kind. So wurde ich quasi für den Verein ausgebildet. So jetzt wie Meisterschaft kenne ich nur aus einem Buch und vom Verzelle. Der Opa sagt immer nur Schäfer. Und mein Vater, also wisst ihr noch bei uns wohnen Dorf, Overath. Der Overath kenne ich nur als Präsident und der ist ja auch grad wieder fort. Der FC ist eigentlich quasi immer deutscher Meister, also mit der Sinn. Der hat die besten Fans von der Welt, muss singen die meiste Lieder, das sind die von Fastelavond und das machen wir ganzjährig. Und in jedem Lied heißt es Kölle und Kolonia, weil wir ja die tollste Stadt in der Welt sind. Und Deutschland, also uns Nationalmannschaft, ist auch nur dann Weltmeister geworden, wenn Spieler vom FC dabei waren. Also der Schäfer, der Overath, der Litti und jetzt quasi der Poldi. Ja, nix Bayern oder Dortmund. Tja, und dann stehen wir, da kriechen wir und im nächsten Jahr stehen wir wieder auf und singen wieder und wieder, nie mehr zweite Liga. Es hätte ja auch alles viel schlimmer kommen können. Lorenz Düsseldorf, 15 überfort vom Finster. Und das Stadion ist immer voll. Und dieses Jahr in der neuen Saison spielen wir sie alle an der Wand. Wir sind wieder dabei. Jetzt geht der neue FC. Und wir singen die 1000 Lieder, die wir haben. Und Köln ist so schön und der FC ist das Herz von Köln. Und warum sollen wir so eine langweilige Dauermeister sind wie die Bayern? Hauptsache, Leverkusen weht nix und die Gladbach sowieso. Ich habe Bettwäsche vom FC und 3 Schäle in Rot-Weiß. Und wer Ziehenclub sieht, kriegt direkt auf die Maul. Ich habe Mitschüler, die sind BVB-Fans, wann die Meister sind. Und Stuttgart, wann Stuttgart. Ekelhaft. Vierer kenne ich nur Abstiegsvierer umringen. Dann wird zwischen Friesen und Rudolfplatz so gemacht. Muss singen und hüpfen auf dem Betonauto von so einem Künstler. Da sind wir wieder dabei und spielen Boven mit. Wenn ich jetzt halt an die Meisterschaftsfeier denke, da brennt die Stadt, keiner geht mehr in der Schule und alle sind besoffen und die Backe Kölschmi. Ich werde bekloppt, wie doll das wird. Und in ganz Deutschland schrieben die Zeitungen, der FC ist der beste Verein der Welt. Also das, was wir ja halt immer sagen. Und die alle hören endlich ob mit dem Gequatsche vom Schäfer und Overath, als wären wir Junge ja nix. Dies Jahr wird die Liga gehalten. Und der Utscha brauchen wir sowieso nicht, weil wir ja immer 0-0 spielen, da brauchst du keine Stürmer. Und nächstes Jahr sind wir boven dran. Und dann geht das auch bald mit der Champions League los. Warum sollen wir da nichts reissen? Die kochen auch alle nur mit Wasser. Der Opa sagt die Tag, ich will noch einmal uns eine Meisterschaft erleben, egal wie alt ich werden muss. Da sag ich dem, Opa, so lang dauert das nicht. Und da meint der Opa noch, tja, hätten wir noch einen Schäfer oder einen Overath. Bist du mit der Welt alt, am Eng und fröst dich bang.
wo fing ich bloß ein bisschen Mut. Schließ den Auge, denk an mich und läuf mir, es dauert nicht lang. Ich komm bei dich und träg dich aus der Sod. Ja, liebe Mitmenschen, und alles, was Sie hier sehen, sind Bücher von Armin Voxius. Und ich muss Ihnen sagen, das ist mein Liebling hier. Aber die anderen sind genauso schön. Das erste, was ich von Armin Voxius hörte und gelesen habe, war Alles Köln. Und das ist so zauberhaft. Da ist er nämlich mit seinem kleinen Sohn auf dem Dom und der kleine Kerl sieht die große Stadt zu Füßen liegen und er sagt immer wieder, Papa, alles Köln. Erst die Frage, alles Köln? Ja, mein Junge, alles Köln. Ich glaube, der kleine Junge ist mittlerweile erwachsen, ne? Ja. Aber das ist so zu Herzen geht, wie der kleine Kerl dann immer wieder sagt, alles Köln. Das ist hinreißend schön. Dann haben wir noch Großköln, Kleinköln. Christbaum, Crepe, Prosit Neujahr. Sie sehen, es nimmt kein Ende hier. Dom mit Balkon. Und ganz besonders hübsch, zu Weihnachten auch nochmal, Christdach ist wie Weihnachten. Das wissen wir in Köln längst. Lieber Herr Voxius, ich darf mich ganz, ganz herzlich bei Ihnen bedanken. Und ich denke, dass wir hier mit unseren Büchern, die wir auch den Leuten gezeigt haben, vielleicht doch noch einige Leser dazu kriegen. Sie haben die Leute ganz bestimmt ganz neugierig gemacht. Ich verabschiede mich von Ihnen, liebe Mitmenschen, mit meinem Liebling Kevin. Sie müssen es sich zulegen. Es ist hinreißend schön. Und ich sage jetzt tschö, bis zum nächsten Video. Eure Gabi Faulhaber. Ich jinkens durch Köln spaziere und kaum andere Dom und der Ring. Da bruch ich mich nicht zu genieren. Ich darf so, das alles ist auch Ming. Die Brücke, die Böttcher, die Nache, die Hüs ja so lustig und bunt, als wären sie richtig am Lachen. Was war das eine glückliche Stund?